Aus Anlass eines 90. Geburtstags habe ich vor kurzem eine Rundfahrt in Berlin durchgeführt. Das Geburtstagskind war die Enkelin des Architekten Professor Heinrich Lassen, der von 1921 bis 1930 auch Baustadtrat von Schöneberg war. Von ihr und der Familie habe ich dann noch einiges mehr zu ihm erfahren. Eine Anregung, im Rahmen meiner Reihe von Videos zu Wohnanlagen der 20er Jahre auch ein Video zu seinem Hauptwerk zu erstellen, den Siziliengärten, die zu den schönsten Wohn- und Parkanlagen Berlins gezählt werden. Um diese Anlage einordnen und die Bedingungen, unter denen sie in der damaligen Zeit errichtet wurde, besser verstehen zu können, empfehle ich, falls noch nicht geschehen, zuvor mein Video zum Wohnungsbau der 20er Jahre anzuschauen, das ich hier oben rechts verlinke. In ihrer städtebaulichen Konzeption und architektonischen Ausgestaltung stehen die Siziliengärten im Kontrast zu den zeitgleich im Stil des neuen Bauens entstandenen Berliner Siedlungen der Moderne. Die Siziliengärten befinden sich in Schöneberg. Schöneberg, wahrscheinlich im ersten Drittel des 13. Jahrhunderts gegründet, war über Jahrhunderte ein kleines Dorf vor den Toren Berlins. Noch 1861, als bereits Teile nach Berlin eingemeindet wurden, hatte Schöneberg nur wenige tausend Einwohner. Danach erfolgte allerdings eine rasante Entwicklung. Innerhalb weniger Jahre wurde aus dem märkischen Dorf eine Großstadt. 1898 lebten hier bereits etwa 95.000 Menschen und Schöneberg erhielt Stadtrechte. Viele der dortigen Bauern wurden vermögend, indem sie ihre Felder in begehrtes Bauland umwandelten und verkauften. Genannt die Schöneberger Millionenbauern. Einer dieser Bauern war August Willmann, der sich dann auch bereits 1865 neben seinem Bauernhaus und der Dorfkirche eine Villa errichten ließ. Ein Teil seiner Ländereien, das Willmannsche Parkgelände, befand sich nördlich der Stammbahn, der Eisenbahn zwischen Berlin und Potsdam, am heutigen S-Bahnhof Friedenau. Erste Ideen zur Bebauung des Areals gab es in den 1890er Jahren. Nachdem die damalige Bodenaktiengesellschaft Berlin-Nord das Gelände erworben hatte, wurde 1912 vom Architekten und Stadtbaudirektor Paul Wolf ein Exposé erstellt, in dem eine Gartenstadt im englischen Stil konzipiert war. Als Namensgeberin wurde die seinerzeit in der Bevölkerung beliebte Kronprinzessin Cäcilie von Preußen, Gattin des deutschen Kronprinzen Wilhelm, gewählt. Der Ausbruch des Ersten Weltkriegs verhinderte die Umsetzung dieser Pläne. Nach dem Krieg mussten die Planungen erneut begonnen werden. Die vor dem Ersten Weltkrieg geplanten vornehmen und gut ausgestatteten Wohnungen entsprachen nicht mehr dem aktuellen Bedarf und den Vorstellungen der Stadtplaner der Weimarer Republik. Heinrich Lassen, der 1921 im Alter von 57 Jahren zum Stadtbaurat von Schöneberg gewählt worden war, überarbeitete die Pläne und passte sie den veränderten Bedürfnissen an. Der erste Spatenstich zum Bau erfolgte im Juni 1922. Das neu errichtete Quartier wurde von 1923 bis 1927 in mehreren Bauabschnitten bezugsfertig. Die Finanzierung wurde von der gemeinnützigen Heimstättengesellschaft der Berliner Straßenbahn für den nordöstlichen Block und der Wohnstättengesellschaft mbH für die restlichen Blöcke übernommen. Daher umfasste die Anlage in erster Linie Dienstwohnungen, die für Mitarbeiter des Staates und für Bedienstete der Berliner Verkehrsbetriebe reserviert waren. Im Nordhof standen an beiden Enden des langgestreckten Hofes große Uhrentürme, damit die hier wohnenden Mitarbeiter keine Ausrede hatten, wenn sie zu spät zur Arbeit kamen. Insgesamt entstanden 621 Wohnungen, die Mehrzahl davon 2- und 3-Zimmerwohnungen, 181 bzw. 322. Daneben gab es noch 8 Fünfzimmer, 92 Vierzimmer und 18 Einzimmerwohnungen sowie 12 Läden und 4 Ateliers. Die durchschnittliche Wohnungsgröße betrug etwa 90 Quadratmeter, was für die damalige Zeit recht viel war. Heinrich Lassen war es übrigens wichtig, dass sich die Wohnungen zumindest in Details unterschieden. Seine formale Gestaltung der Gebäude war eher traditionell ausgerichtet, mit Anklängen an den Jugendstil und weniger beeinflusst vom aufkommenden Stil des neuen Bauens. Sein funktionales Konzept dagegen war modern und vom Reformgedanken getragen, dem Ruf nach Licht, Luft, Sonne und Bewegung. Eine neue Lebensqualität sollte erreicht werden durch eine lichte, großzügige Gestaltung der Wohn- und Gartenanlagen. Die Wohnungen, die jeweils über Balkon oder Loggia verfügen, wurden so ausgerichtet, dass sie ausreichend Sonneneinfall bekamen. So schrieb Lassen im Zentralblatt der Bauverwaltung 1927: Die Wohnungen liegen ausschließlich von Osten nach Westen und haben sämtlich Querlüftung und ausreichend Sonnenbestrahlung. Wohnungen, die nur Nordlicht haben, sind vollständig vermieden worden. Die Wohnungszuschnitte waren familiengerecht. Gemeinschaftsräume und Höfe sowie Spielplätze sollten Austausch und Gemeinsinn fördern, sowie der Erholung dienen.
Auffällig ist die noch am Jugendstil orientierte Gestaltung der Gebäude und Fassaden mit Staffelungen, Spitzdächern und Ornamenten, die detailverliebt wirken. Sie machen die Anlage quasi zu einem kleinen Freilichtmuseum des Art Deco. Die Fassaden mit ihren Vor- und Rücksprüngen und den daraus resultierenden Licht- und Schattenspielen wirken sehr plastisch. Es wurden unterschiedliche Materialien und Putztechniken verwendet. Lassens Enkel hat mir erzählt, dass sein Großvater für jeden Eingang ein anderes Tier gewählt hat, damit die Kinder leichter nach Hause finden konnten. Weiterhin gibt es Fassadenschmuck mit lebensnahen Darstellungen von kindlichem Alltag und dem seinerzeit sehr modernen Verkehrswesen. Hervorstechendes Charakteristikum der Siedlung und eine architektonische Landmarke ist der Atelierturm in der Semperstraße mit seinem Torbogen und dem achteckigen, grün patinierten Dach. Oben befand sich eine Atelierwohnung, die sich über 2 Obergeschosse ohne Zwischendecke erstreckte. Dort lebte und arbeitete von 1929 bis 1933 der bekannteste Bewohner der Anlage, der Berliner Maler und Schriftsteller Hans Baluschek, mietfrei in einer Ehrenwohnung. Baluschek war vor allem für seine realistischen Darstellungen des sozialen Lebens bekannt. Er illustrierte Werke von Gerhard Hauptmann und Richard Dehmel, aber auch das Märchen von Peterchens Mondfahrt. 1898 war er Mitbegründer der Berliner Sezession und 1919 des Bundes proletarisch-revolutionärer Schriftsteller. Von 1929 bis 1933 leitete er die große Berliner Kunstausstellung. Die Nationalsozialisten setzten Baluschek 1933 als marxistischen Künstler von seinen Ämtern ab und schlossen ihn später von allen Arbeits- und Ausstellungsmöglichkeiten aus. 1935 verstarb er. Eine im Jahr 1981 enthüllte Gedenktafel erinnert an ihn. Die besondere Wohnqualität erhält das Ensemble durch die Grünbereiche. Es gibt Innenhöfe, die nur über die jeweiligen Hauseingänge zu erreichen sind. Der Nordhof, den man hier sehen kann, ist relativ schmal. Hier standen auch die vorhin erwähnten Uhren. Für den größeren Südhof habe ich leider keinen Bewohner gefunden, der mich hineinlassen konnte. Einladend und für alle zugänglich ist die von dem damaligen Berliner Stadtgartendirektor Albert Brodersen gestaltete Grünanlage inmitten der Straße mit dem großen zentralen Platz. Seit 1977 ist sie als Gartendenkmal ausgewiesen. Im Zweiten Weltkrieg wurden einige Häuser zerstört, andere erheblich beschädigt. Die Schäden wurden in den Nachkriegsjahren beseitigt, die total zerstörten Häuser bis Ende der 1950er Jahre vereinfacht wieder aufgebaut. Zur 750-Jahr-Feier Berlins im Jahr 1987 ließ der Senat dann die gesamte Anlage komplett restaurieren. Die Fassaden wurden denkmalgerecht überarbeitet, die Dächer neu eingedeckt. Der etwa 14.000 Quadratmeter große zentrale Platz wurde ebenfalls nach den historischen Plänen gestaltet. Der ovale Brunnen mit Wasserfontäne und der Fuchsbrunnen wurden restauriert. Die Plastik eines Fuchses stammt von dem Bildhauer Max Esser aus dem Jahre 1912. Die Rasenfläche wurde in der ursprünglichen Art angelegt und mit Rosen umpflanzt. Die beiden Frauenstandbilder der Morgen und der Abend wurden zu diesem Anlass wieder zurück an ihren angestammten Platz in die Siziliengärten gestellt. Beide Statuen hatte man nach dem Krieg im Rudolf-Wilde-Park am Rathaus Schöneberg aufgestellt. Die mehr als lebensgroßen Standbilder stammen von dem bekannten Bildhauer Georg Kolbe, der von 1904 bis zu seinem Lebensende 1947 in Berlin lebte und mit dem Heinrich Lassen befreundet war. Lassen hat sich darüber hinaus auch bemüht, unbekannten Künstlern Aufträge zu vermitteln. Kolbe weist bei der Namensgebung seiner Bronzeplastiken übrigens nicht auf die Himmelsrichtungen hin, in denen seine Figuren aufgestellt sind. Vielmehr deuten die beiden aufeinander bezogenen Gestalten mit ihren tänzerischen Gesten ein Aufsteigen und Niedersinken an. Der Morgen streckt energiegeladen seine Arme dem Tag entgegen. Der Abend mit herunterhängenden Armen wirkt hingegen erschöpft. Übrigens war ein getöntes Gipsmodell der Plastik der Morgen 1929 im Deutschen Pavillon auf der Weltausstellung in Barcelona zu sehen. Und eine Kopie befindet sich heute noch dort im rekonstruierten Ludwig Mies van der Rohe Pavillon. Und im Berlin-Westend gibt es ein Georg-Kolbe-Museum, das einen Besuch wert ist. Um den in der Planung der Anlage als Gartenstadt vorgegebenen Anspruch nachzukommen, legten die Planer großen Wert auf Begrünung. Eine Abfolge von blühenden Pflanzen vom Frühjahr bis in den Herbst hinein sollte gewährleistet werden. Den Auftakt bilden im April die Forsythien mit ihren gelben Blüten. Darin im Anschluss, Ende April, Anfang Mai, blühen die japanischen Kirschbäume,
deren Pflanzung allerdings erst Ende der 1950er Jahre erfolgte. Es folgen die Dolden lilafarbener Fliederbüsche, dann die weißblühenden Rosskastanien am zentralen Platz zum Sommerbeginn. Die Blüte wird anschließend von den rosafarbenen Rosen rund um den zentralen Platz fortgesetzt. 1995 wurde die Wohnanlage in die Berliner Denkmalliste aufgenommen. Ab 1999 erfolgte allerdings eine Privatisierung. Die Wohnungen wurden in verschiedene Eigentümereinheiten aufgeteilt. Vor kurzem wurde in einer Immobilienanzeige eine Zwei-Zimmer-Wohnung mit 65 Quadratmetern Fläche für 375.000 € angeboten. Dem Bezirk sind lediglich die Straßen und die aufwendig zu erhaltenen Grünflächen geblieben. Ein Kleinod wurde leichtfertig aus der Hand gegeben. Die Wohnqualität ist hier aber weiterhin hoch. Mitten in der Stadt kann man grün und ruhig wohnen. Die Sizilienstraße ist seit einigen Jahren verkehrsberuhigt. Zu den verschiedenen Blütenphasen, vor allem der Kirschblüte, ist die Anlage sicherlich auch einen Besuch wert. Es wird demnächst noch weitere Videos zu Wohnanlagen der 20er Jahre geben und wie immer freue ich mich über jede Unterstützung meines Kanals durch ein Like, ein Abonnement und Kommentare. Vielen Dank und ciao.